Der Tod von Tina Turner hat weltweit Trauer und Bestürzung ausgelöst. Vor ihrer Villa in Küsnacht nahe Zürich legten Fans in der Nacht Blumen nieder und stellten Kerzen auf. US-Präsident Biden würdigte Turner als einzigartiges Talent. Der Frontsänger der Rolling Stones Mick Jagger sagte, die Welt habe eine enorm talentierte Künstlerin und Sängerin verloren. Turner war nach langer Krankheit im Alter von 83 Jahren in ihrer Wahlheimat Schweiz gestorben.